So, hallo liebe Poibase-Zuschauer. Heute werde ich mal vorführen, wie man die mit Poibase synchronisierten Pois auf den Dacia, auf das neueste Dacia Navi spielen kann. Wichtig ist, vorher auf den Stick hier, sieht man den? Ja, spielt man diese Pois drauf, also einfach mit Poibase synchronisieren. Die Auswahl trifft man einfach in unsere Oberfläche. Und nachdem man sie synchronisiert hat, läuft man hier mit diesem Stick. Ganz wichtig, der muss FAT32 formatiert sein, sonst funktioniert es nicht. Oft sind die mit einem anderen anders formatiert, sodass es nicht geht. Also unbedingt FAT32 vorher formatieren, dann drauf spielen mit Poibase und Navi einmal neu starten. Das ist wichtig. Also bevor ihr das installiert, bitte einmal hier 5 Sekunden draufklicken. Dann führt das dazu, dass das ganze Navi neu startet. Also es geht dann so aus. Und dann dauert es auch einen Moment, bis ihr es wieder neu hochfahren könnt. Moment. Es dauert so 5-6 Sekunden. Dann lässt sich es wieder starten. Den Reset, dann seht ihr, also wenn es richtig durchgeführt wurde, an diesem Bild, an diesem Dacia-Screen, der kurz kommt, dann fährt das Navi neu hoch. So, jetzt, wenn das neu hochgefahren ist, den Stick einfach reinstecken. Dann, ideal ist, wenn es so eine LED hat, dann blinkt das kurz. Und dann sieht man, da arbeitet auch was. Das ist jetzt ein USB 3 Stick. Die gehen schneller. Also wenn jetzt da Daten drauf wären auf dem USB 2 Stick, dann wird es ein paar Sekunden länger dauern, bis das durch ist. Beim USB 3 Stick habt ihr gesehen, das ging jetzt ganz flott, und wenn das dann vorbei ist, warte ich dann immer noch 5 Sekunden, falls das Navi im Hintergrund noch irgendwas arbeitet, und danach einfach rausziehen den Stick und nochmal neu starten. Das ist wichtig. Nochmal jetzt nicht gleich ins Navi gehen, sondern einmal nochmal 5 Sekunden klicken, bis er wieder runterfährt und neu startet. Genau. Und also nochmal ganz wichtig, vorher, wo ich den eingesteckt habe, habt ihr gesehen, da hat es so geblinkt, da nicht rausziehen, weil da macht er da irgendwas. Also einfach stecken lassen, bis es aufhört zu blinken, bis er nicht mehr arbeitet. Falls ihr keine LED habt, die blinkt, dann wartet einfach 1 bis 2 Minuten. Das reicht dann auf jeden Fall. Also ich habe jetzt hier in meinem Beispiel 300.000 Pois, also alle Blitzer plus ganz viele Pois noch. Das ist also schon eine ganze Menge, und es ging jetzt sehr flott mit dem USB 3 Stick. Mit dem USB 2, wie gesagt, dauert es noch einen Ticken länger, aber es sollte nicht länger als 2 Minuten dauern. So, jetzt startet er neu. Sieht man wieder an diesem Dacia Screen. Genau, jetzt nicht erschrecken, jetzt gehen wir ins Navi. Und jetzt ist es so, dass dieser Zustimmen-Knopf erstmal blockiert ist. Da kommt man jetzt nicht rein und man denkt, oh Gott, jetzt habe ich hier irgendwie mein Navi geschrottet oder so und es funktioniert nicht mehr, aber es ist nicht so. Das Navi installiert jetzt im Hintergrund die Pois, und so lange ist dieser Zustimmen-Knopf blockiert. Das dauert jetzt, es kann 1 bis 2 Minuten dauern, bis dieser Knopf dann freigegeben wird. Wir werden das im Video vorspulen, da braucht ihr jetzt nicht warten. Aber ganz wichtig, hier nicht erschrecken, der Zustimmen-Knopf ist sozusagen ausgegraut. Vielleicht immer mal wieder ein bisschen hier tippsen, damit es nicht ausgeht. Ich würde hier jetzt auch nicht neu starten, sondern einfach warten, weil der arbeitet jetzt im Hintergrund, bis es eben hier freigegeben wird. Und ja, müsst ihr einfach warten. Im Video spulen wir jetzt vor, bis das hier eben freigegeben wird. So, jetzt war ich ein bisschen zu schnell. Jetzt hat man gesehen, das wurde so weiß, und dann konnte man auch klicken. Das merkt ihr einfach, wenn das so nicht mehr so grau ist, sondern so weiß wie jetzt das. Dann kann man dann auch klicken und dann einfach klicken und dann kommt man. Hier haben wir ein paar Testpois angelegt. Das sind jetzt die Blitzer. Ich zoome mal ein bisschen raus. Das sind jetzt keine realen Pois, das sind hier nur zum Test für uns. Hier hinten kommen schon reale Pois und reale Blitzer. Moment, ich gehe mal hier nach München. Und in München, hier. Da sieht man dann ein bisschen mehr. So,
So, also hier sieht man jetzt zum Beispiel schon eine ganze Menge Blitzer, hier ein Ampelblitzer, hier eine mobile Blitzerstelle. Da kann ich dann auch über Optionen, Info, sehe ich dann, das sind 2 auf beiden Seiten vermutlich, kann man dann auch draufklicken und kann sich so Zusatzinfos anzeigen lassen. Hier wird übrigens die Richtung angezeigt, hier eventuell noch die, wenn es ein Geschwindigkeitsblitzer ist, die Geschwindigkeit, ne? Und dann kann man das sich so anzeigen lassen. So, jetzt bin ich bloß etwas überrascht, weil ich zumindest noch nicht... Gut, die Blitzer sind standardmäßig aktiviert. Deswegen sehen wir jetzt hier nur die Blitzer und noch nicht die POIs. Die POIs müssen noch manuell aktiviert werden, die wir jetzt installiert haben. Das muss aber nur einmal gemacht werden. Wenn ihr das einmal gemacht habt, dann sind die POIs immer aktiv, auch wenn ihr nachträglich andere POIs hinzufügt. Das machen wir jetzt mal, das ist nämlich ein bisschen versteckt. Ihr müsst, um die POIs zu aktivieren, auf Ziel, hier unten in der Karte, Ziel, dann, egal wo das hier steht, auf Optionen gehen und dann auf diesen Punkt Karteneinstellungen. So. Und hier gibt es nämlich den Punkt Sonderzielsymbole. Da draufklicken einmal und jetzt hier nach unten, bis POIbase kommt. Hier ist POIbase und das seht ihr, standardmäßig ist das jetzt nach der ersten Installation, wie ich es jetzt durchgeführt habe, aus. Und die müssen hier nämlich zunächst eingeschaltet werden. Dann werden die auf der Karte angezeigt. Was auch noch wichtig und interessant ist, wenn ihr hier draufklickt auf dieses POIbase, dann könnt ihr noch eine feinere Auswahl treffen. Also wenn ihr dann schnell mal welche ein- und ausblenden wollt, also ganz hilfreich finde ich die Tankpreise, die sind übrigens kostenfrei bei uns verfügbar. Habe ich mir jetzt hier Diesel Normalpreis, Preiswert und teuer. Also sind so Kategorisierungen drin. Das heißt, ihr seht dann auf der Karte, okay, das ist eine teure Tankstelle, eine billige Tankstelle oder eine normale Tankstelle. Und da könnt ihr entweder alle einschalten oder sagen, ihr wollt jetzt vielleicht nur die billigen und die anderen macht ihr raus. Die Daten beziehen wir übrigens von der Markttransparenzstelle in Deutschland. Die sind hochaktuell, werden auch alle 5 Minuten aktualisiert bei uns. Das ist eine super Sache, also das kann ich jedem nur empfehlen. Ja, und hier kann man, wie gesagt, die ganzen Sachen, die man installiert hat, ich habe hier noch Fast Food installiert, die ganzen Sachen, die wir hier anbieten, McDonald's, Subway, Pizza Hut, alles Mögliche kann man hier installieren. Camping-Infodaten habe ich noch drauf, die sind auch super, mit vielen Detailinfos, ich zeige es euch gleich mal. Also das kann man hier individuell konfigurieren, genau, und das muss halt hier eingeschaltet werden, wie ich es gerade gemacht habe. Wenn man es eingeschaltet hat, sollten die dann hier dann auch erscheinen nach unserer Installation. Ja, und ich sehe jetzt hier zum Beispiel schon ein Campingpoi, hier eine Tankstelle. Die Größe der Pois übrigens, die könnt ihr auch konfigurieren in den Einstellungen. Also man kann die auch kleiner darstellen, wenn euch das zu groß ist. Das ist individuell, das ist dann in den Einstellungen möglich. Ich gehe jetzt hier mal zum Beispiel auf eine Tankstelle. Also hier sieht man, hier ist eine teure Tankstelle, hier ist eine günstige Tankstelle. Dann kann ich da drauf gehen. Gut, jetzt muss ich ein bisschen weiter reinzoomen, bis dieser Kreis kommt. Der wird hier sein. Hier sind nämlich 3 auf einem Schlag. Das hat man jetzt nur gesehen, wenn man weiter rausgezoomt ist, dass nur ein Icon angezeigt wurde. Jetzt gehe ich hier auf Optionen, dann auf Info. Dann sehe ich hier unseren POI, den A-Chip und den vorinstallierten. Und bei uns ist er jetzt eben grün, weil er eben kategorisiert ist als eine Tankstelle, die in der Region jetzt einen besonders guten Preis angibt. So, jetzt kann ich hier drauf und auf Sonderzielinfo anzeigen und dann zeigt er mir auch den Preis schön an. Also 1,22,9 mit der Uhrzeit, wann der Preis zuletzt geändert wurde und wann er zuletzt aktualisiert wurde. Genau, also so viel dazu. Wir gehen auch mal noch vielleicht in einen Campingpoi, um das auch nochmal anzugucken. Hier, wenn das dann so ein Kreis drauf kommt, dann kann ich auf Optionen gehen. Also erst dann, nicht wenn man so ein Halb getroffen hat oder so, dann muss so ein Kreis kommen. Dann auf Optionen, Info, Sonderzielinfo anzeigen und hier sieht man bei dem Campingpoi also wirklich eine Menge an Informationen mit Preisen, Öffnungszeiten, auch die Bewertung und was der Campingplatz da eben an Zusatzinfos angegeben hat. Telefonnummer und so müsste da auch erscheinen. Genau. So viel dazu. Ja, jetzt will ich das Video nicht allzu lang werden lassen. Ich denke, ich habe jetzt das Wichtigste mal gezeigt. Ihr seid wie gesagt frei auch in der Auswahl der POIs. Das lässt sich alles mit POIbase konfigurieren. Und wichtig noch, wenn ihr mit dem Stick dann
wieder an den PC geht und eine andere Auswahl, also zum Beispiel macht dann McDonald's weg und macht, keine Ahnung, vegane Restaurants oder irgendwas anderes dazu, dann wird das automatisch aktualisiert. Also die McDonald's bleiben dann nicht, sondern die gehen dann weg und die anderen kommen dazu. Es wird dann alles automatisch so gemacht, wie ihr das konfiguriert auf Powerbase. Da müsst ihr eigentlich auch gar nicht viel machen. Ja, das war's soweit. Vielen Dank fürs Zuhören. Ich hoffe, das Video bringt euch was und viel Spaß beim Anwenden.